Jawohl, servus. Bin zurück bei Creativerse. So, wie schaut denn aus? Was steht denn auf dem Plan? Oh, ich seh schon. Mei Stall. Da sind wir noch nicht fertig. Der braucht nämlich nur Dach. Ja, gut. Wie schaut denn aus mit der Erde, ha? Die schon fort? Ja gut, noch nicht ganz. Na, pass auf. Mal wieder zum Warmwerden gehen. Die Scheiße wegrasieren. Ich mein, das Schlimmste haben wir schon. Oh, seh das. Zwei Reihen noch. Und dann werd ich dem Stall ein Dach aufzimmern. Und zwar ein gescheites. Ja, pass auf. Die Reihe noch. Oh, seh das. Ist schon wieder vorbei. Pass auf, ein Dach. Wie schaut denn da drin aus? Aha. Pass auf, da hab ich zwei Latern, gell? Und da rum hab ich mein Stroh. Aber erst einmal brauch ich einen Kiwi, gell? Der Kiwi der Frechheit. Hoppala. Ich weiß ja nicht, bauen wir den aus Holz oder aus Stein? Also wie gesagt, wir lassen das rot, ha? Die rote Blöcke hat man noch genug, gell? Ja, gut. Jetzt haben wir die Zonen da. Die hab ich, glaub ich, zuletzt erweitert, gell? Aber eigentlich kann das weg da. Die nerven mich. Weil eine geht genau da zwischendurch. Da schau hin. Genau da ist das blöde Luder. Ja, pass auf. Kann ich die Zonen entfernen, ha? Aha, weg. Weg. Weg das. Und meine Ressourcen? Fort. Typisch. Genau wie bei der Versicherung, gell? Da ist die Kohle auch fort. Pass auf, was hab ich gesagt? Erde. Was ist doch der Fall? Scheiße. Ja, eine Kiste brauch ich. Da zwei her. Zwei Erdkisten. So, seh das. Mehr Platz für den Scheiß. Und dann brauch ich, was tu ich denn da für Dach auf? Stein, oder? Haben wir gesagt. Steindach. Da noch was drin. Holzslabs. Aha. Sticks. Nix. Pass auf, Dach und Treppen. Stone Roof. Oder was haben wir sonst noch? Wo ist auch der? Warum ist das grün? Weiß kein Schwein, gell? Scheißegal. Pass auf, Dächer. Limestone Roof. Limestone. Was haben wir da hinten drauf? Steindach, gell? Ich glaub, beim Stall gelangt das Steindach, oder? Locker. Ich mein, das muss gelangen. Pass auf, da hau ich mal meine Dinger durch, oder? Meine Slabs. Weg das. Das werre ma schon brauche, sag ich mal. Ein Holzdier, brauch ich gar net. Wo hab ich denn Dieren? Da drin. Pass auf, Pflanzen. Weg das, das ist groß, weg damit. Sandstein. Wo tu ich den hin? Hammer da einer? Okay, Mona. Aus auf Baustell. Mache ma zu, schon, oder? Net, dass da irgendwas einerkriecht. Ja, pass auf, der Giwi. Da hammer gesagt, den mache ma rot, oder? Damit es zusammenpasst. Es ist natürlich die Frage, wie hoch, gell? Ja gut, sehen ma gleich. Einfach mal drauf los. Irgendwas kommt schon raus. Und wenn's uns net gefällt, dann reißen ma's ab. Pass auf, der läuft immer spitz zusammen, gell? Der Giwi. Pass auf, jetzt mach ich da drüben gleich mal das Gleiche. Damit wir uns auskennen. So, mit der Balken da unten, der ist ein bissel heller. Ja gut, das mein ich, kommt vom Licht. Pass auf. So, seht ihr, das wird schon. Und zwar erst einmal bis da her. Aber jetzt bauen wir noch nicht um, gell? Da kommt noch eine Kleinigkeit dazwischen. Pass auf, jetzt brauch ich erst einmal mein Dach, oder? Sag ich mal. Na, warte mal, Fackeln. Bleiben da. Das brauchen wir nicht und das auch nicht. So, pass auf. Doch her. Aber nicht bis auf. Ich würd mal sagen, bis da her, oder? Wie schaut denn aus? Ja, ich glaub, das passt. Ich mein, ich hoff's. Sonst muss ich's wieder grad runnerreißen. Ja, warte mal, über zwei. Seht, das geht schon los. Oder eins höher, ha? Was sagst denn? Es soll nämlich, warte mal. Da kommt nämlich dann das Dach anders her. Pass auf. Seht ihr, das soll da herkommen. Und dann soll oben drauf wieder das normale kommen. Scheiße, komm ich nicht mehr auf. Ja, warte mal. Bau das mal da her. Damit ich da nicht runnerplumps. Weg das. Gibt des do außer schon, gell? Pass auf, des kimmt dann wiederum so her. Pass auf, was sagt er dann? Ich glaub fast, dass ich noch eins uffie muss. Schon, gell? Ja. Eins uffie. Ja, du net. Du musst doch do bleiben. Do her. Und dann kommt do. Nein, bau hie. Also mal, wer baut denn des do hie? Des is weg. Nein. Do her. Weg des. So, wie schaut denn jetzt aus? Besser, oder? Was haben wir gesagt? Vier uffie. Vier. Do rum genauso. Dann könnt ich gleich mal, ja, wieder raus neizimmern gehen. Man, schon tut uns ja nix. Ja, des is ja schon wieder finster, darf net wahr sein. Aber diesmal bauen wir durch. Keine Gnade. Wart einmal, kommt die Mauer her? Net, oder? Des is erst mal Geisterstund. Hör auf damit. So, erst einmal do her. Weg des. Ja, wer ist denn des do? Eine untote Sau, oh Gott. Genau uff die Schnauz niegefallen. Mach zu. Moment. Nein, du kommst do net rein. Hör du auf. Ich werde belagert. Nein, wart einmal. Andersrum. Mal do schlachten. Ja, der Rest kann er behalten. Pass auf, wo waren wir? So, eins außer. Do genauso. Und dann wieder hinten zu. So, seht das. Und dann bauen wir, Moment. Do noch uff. Dann könnt ich eigentlich schon umziehen, oder? Erst einmal. Oder net? Nein, do her. Weg das. Stimmt das noch schon, oder? Ich hoff's zumindest.